Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Ich gehe heute mit dem, wer hätte es gedacht, mit dem Simi Kart fahren. Allerdings nicht auf einer Kartbahn, wo wir schon mal gefahren sind. Wir gehen ins Jura raus. Weil in Jura gibt es noch Kartbahnen, die wir noch auf unserer Liste haben, die wir möchten abhökeln, dass wir mal auf anderen Kartbahnen in der Schweiz gefahren sind. Und das ist jetzt eben noch Jura, dann haben wir noch Basel, dann haben wir leider noch Graubünden, die wird ziemlich weit weg sein, da müssen wir wirklich mal einen Termin finden, der gut passen. Und dann haben wir noch Moschach, glaube ich. Und dann haben wir soweit eigentlich alle, es gibt noch eine in St. Gallen, die ist so einem Action-World-mäßigen, Luna-Park-mäßiges, irgendetwas Indoor-Park, keine Ahnung. Ist aber nur so eine kleine Viertelbahn, darum, ob wir die wirklich anfahren und ob wir die wirklich so als Count zählen. Dann weiss ich noch nicht, vielleicht mal, wenn wir in der Region wären, dass man das vielleicht mitnimmt, aber das Problem ist, man muss eben für so einen Freizeitpark ein Ticket kaufen, dass man gut Kart fahren kann. Und das kostet ein bisschen mehr und wir wollen ja eigentlich nur Kart fahren und nicht noch etwas gross anderes machen dort. Darum weiss ich noch nicht, ob wir das wirklich machen. Ich weiss ja gar nicht, wie der Schuppen dort heisst, aber ja, egal. Jedenfalls, wir gehen jetzt eben, wie gesagt, heute ins Jura raus. Wir haben heute Auffahrt, beziehungsweise wir haben gestern Auffahrt gehabt. Heute ist Freitag, also sprich ich habe Brücke heute. Sie haben auch Brücke und die sollten rein theoretisch um 2 auftun, statt um 4 Uhr. Darum, wir hoffen jetzt wirklich, dass sie dann auftun, dass wir dann können fahren, weil auf der Webseite wird es auch so kommuniziert. Und wir werden dort, wie gesagt, mal die Strecke testen. Leider, es ist eine Indoor- und eine Outdoor-Strecke, also es ist eigentlich verknüpft wie in Spreitenbach zum Beispiel. Und dort ist es jetzt so, wenn draussen nicht so gutes Wetter ist, dann kann man nicht rausfahren, meines Wissens. Und da heute wettertechnisch richtig Mohrerei angesagt ist, weil es regnet die ganze Zeit und es ist kalt, gehe ich mal schwer davon aus, dass wir nicht heute draussen fahren können. Darum wird es wahrscheinlich nur einen Indoor-Test geben. Ja, ist jetzt leider so. Aber wie gesagt, wir schauen mal, wie das so wird. Wir fahren jetzt dann nachher los. Also es ist jetzt irgendwie so kurz vor der 9 oder 10. Ich weiß gar nicht, was wir für Zeit das haben. Wir haben jetzt halbe 10, perfekt. Und am 1 gehe ich den Simi holen und dann fahren wir los ins Jura raus. So, ich bin jetzt gerade beim Simi. Und jetzt machen wir noch eine auf versteckte Kamera. Und zwar tun wir die Kamera jetzt in der Ecke hinten platzieren. Wir schauen, ob es sie entdeckt. Ich weiß aber nicht, ob er schon draußen steht. Darum habe ich gedacht, das fange ich jetzt schon abfilmen. Aber ich fahre jetzt hier gerade in die Straße rein. Und dann sollte ich eigentlich, also ich hoffe es jetzt, mal noch nicht draußen stehen. Ich habe zwar gesagt, dass ich losfahre und etwa 30 Minuten brauche. Ich habe gesagt, am meisten bin ich bei ihm. Ich werde 12:59 bei ihm sein. Perfekt. Also was wieder das Timing anbelangt, bin ich wieder on point. He? Oh, jetzt kommt er. Wo läuft er? Hä? Er ist jetzt übergelaufen. Aha, du noch einen Abfallsack, den ich nicht Container tut. Er sieht ein bisschen demotiviert aus. Gut, wir gehen alle ins Jura, hinterher wäre ich auch demotiviert, to be honest. So. Route schon mal gesetzt. Sally! Ja, deine Motivation echt, ich sehe deine Augen. Für ins Jura. Ja, es liegt nur daran, weil ich nicht fit bin. Ah, wieso echt? Ich bin krank. Wann bist du krank? Dienstag. Was hast du gehabt? Mein Neffe hat mich angesteckt. Ah, Meine Schwester hat es mir nicht gesagt, dass er krank ist, und dann war er rum und kannst machen, was du willst, das ist gewesen. So, Simi, wir sind angekommen, wie findest du es? Französisch? Französisch, oh. Entree. Also das Wetter ist schon mega gut jetzt. Vielleicht können wir ja gleich draussen fahren. Irgendwie das Gefühl, es fährt gar niemand. Vielleicht sind wir wirklich die Ersten, das wäre noch geil. Ich weiß nicht, ich werde jetzt mal schnell schauen. Gell, schau mal da mit angelegtem See. Oh, schön. Kannst du dann noch böteln im Sommer. Und über den Hagen reinfahrst du eigentlich. Ja, auch mal. Ja, wir gehen mal rein schauen jetzt.
So, ich nehme jetzt euch hier mal mit auf die Strecke, was wir auch alles so erlebt haben. Ich tue das eigentlich noch im Nachhinein besprechen. Und ja, ich bin Karte Nummer 84, ganz einfach zum Unterscheiden auch, dass Simi hat die blauen Handschuhe an und ich habe dann die weißen Handschuhe an. Es ist ja so, ich glaube, das ist allgemein so ein Welsche Ding. Da werden blaue Fahnen geschwenkt. Das ist eigentlich so bei uns in der Deutschschweiz gar nicht verbreitet. Da ist es aber nach wie vor so ein Thema. Das heisst, wenn vor dir einer ist, der langsamer fährt als du, kriegt er die blaue Fahne über. Da sieht man es relativ gut. 80 müsste jetzt hier auf die Seite, dass der Simi vorbeikommt. Er ist relativ lang aufgehalten worden von ihm. Darum konnte ich recht schnell mal ein bisschen wegziehen von ihm, obwohl dass wir hintereinander rausgefahren sind. Und ja, ihr seht, die Strecke ist eng, der Belag ist nicht wahnsinnig gut, man rutscht sehr schnell um und ja, eng zum Überholen natürlich, wie schon gesagt. Also es ist nicht einfach, da irgendwie an einer Karte vorbeizukommen. Vor allem eben, wenn es dann nachher noch so Situationen gibt, dass mal irgendwie sich einer dreht, wie man da zum Beispiel sieht, dann wird das schnell sehr, sehr eng und man kommt nur schlecht an ihm vorbei. Und Bari haben eigentlich wirklich gut Platz gemacht, wie wir jetzt auch hier wieder gesehen haben. Und wir können schon schnelle Zeiten machen. Falls ihr das TikTok noch nicht gesehen habt, das ich dazu aufgeladen habe, ich habe dieser Strecke ein 7 von 10 gegeben, weil ich denke, die Basis ist wirklich gut, aber wir müssen wirklich mal den Belag überarbeiten. Hier haben wir es jetzt auch wieder gesehen, ich bin jetzt das wieder vor dem Simi, ich bin da gerade in die Band reingerutscht, weil das bricht einfach so schnell aus, das Heck. Oder es ist allgemein einfach so rutschig, auch hier habe ich die Bande wieder leicht touchiert. Und ja, das mindert ein bisschen den Spass, aber ich denke so, wenn man mal vorbeifährt oder in der Nähe ist, mal eins zum Fahren, wieso nicht? Und wenn er vielleicht auch so eine Checkliste hat, dass er mal möchte auf einer Kartbahn fahren, ja, kann man das sicher mitnehmen. Also es ist jetzt eine Strecke, wo ich muss sagen, wie zum Beispiel in Sulgen, ich gehe dort ja nicht her, es ist wirklich gut fahrbar. Da habe ich dann nachher den Simi vorbeigelassen, weil ich dachte, er wird sich auch noch schnell eine Runde machen und jetzt schauen wir mal, was wir schon noch zu sagen haben. Der Belag besser. Du könntest wenigstens ein bisschen anständig fahren. Ich würde aber sagen, vom Layout her finde ich das hier noch ein bisschen anspruchsvoller als Schöffler. Ja, finde ich auch. Würde ich theoretisch auf Schöffler werden. Also, ihr habt es gehört, was der Simi gesagt hat. Und eher nur, weil es anspruchsvoller ist. Nur wegen dem. Ja, das ist ja so. Also, sie ist okay. Der Belag, wie wir schon gehört haben, ist scheiße. Was haben wir gesagt? Der Belag ist scheiße. Die Karten sind eigentlich gut gewesen. Die Karten sind super gelaufen. Die Karten sind gut gewesen. Obwohl es elektrisch gewesen. Ja. Draussen haben wir jetzt leider nicht fahren wegen scheiß Wetter. Und sie sind geschaut, aber es hat jetzt gerade wieder angefangen zu pissen. War die ganze Zeit schön gewesen. Ja, ja. Aber also ich müsste jetzt nicht extra wegen dieser Bahn wieder hinterher fahren. Also zum Beispiel, wenn ich mal ins Welschau fahren würde ich eher Bayern anfahren, weil die war geil gewesen. Die wir gefahren sind, dort draussen. Ja, was würdest du? Die würdest du eigentlich nur anfahren, wenn du Richtung Frankreich raufgehst. Ich würde bewusst drum herumfahren. Ja, das ist das. Aber weißt du, wenn bist du da hinten? Heute Ja. nach Frankreich gehst, sonst nicht. Ja, sonst bist du eigentlich nicht da hinten, das ist so. Positiv ist, es haben ein paar Mitarbeiter Schweizerdeutsch oder Deutsch können. Ja, der haben wir empfangen, der hat zwar schon drauf gegeben. Nein, der andere an der andere Strecke, ja. Ja, aber sonst war es jetzt eigentlich wirklich nett noch gewesen. So das Personal und so. Aber Rating würde ich geben, ich weiß aber gar nicht mehr, was ich Schöffler gebe. Ich glaube, Schöffler habe ich 6 gegeben. Von 10. Ah, wie lange? Ja. In dem Fall etwa 7. Ja, denke ich, ist solid. Aber nur für die Strecke drinnen fahren würde ich sicher nicht. So, ich bin jetzt am Retour fahren und ihr habt ja schon das Resümee oder beziehungsweise so ein bisschen die Zusammenfassung, was wir von dieser Strecke halten, gehört. Und jetzt noch ein bisschen abschliessend zu dem Video. Ich glaube, es ist nicht ein riesen Video geworden, aber das muss ja nicht unbedingt sein. Wie gesagt, die Strecke, ich denke mal, wenn man vorbeifährt und das mitnehmen, voll easy, kann man es machen. Würde ich wieder dorthin fahren, wie ich schon gesagt habe, eher nicht. Weil für da ist sie auch wirklich nicht so gut gewesen. Und ja, sonst abschliessend kann man sagen, wir können es abhökeln. So in der Runtergefallen, wir können es abhökeln von der Liste. Aber ja, macht euch selber am besten mal ein Bild. Wie gesagt, das 7 geht sicher mal für die Strecke. Aber mehr liegt auch sicher nicht drin, weil für da ist sie wirklich nicht gut. Ich denke auch der Aussenbereich würde es mehr oder würde es besser machen oder würde nicht noch mehr rausholen. Darum, ja. Wäre es das von dem Video. Ich bedanke mich recht herzlich, dass ihr wieder das Ganze angeschaut habt. Und ja, vergessen nicht das Video bewerten, wie immer. Und dann würden wir uns dann
nächsten Video wieder sehen. Mal schauen, was das wird sein. Der Simi fährt nächste Woche wieder am 2 Stunden Turbocard-Rennen mit in Wolle. Ich bin dort nicht mit dabei, aber mal schauen, er wird sicher das Ganze auch wieder dokumentarisch festhalten und dann wird es sicher auch wieder ein Video geben, entweder auf seinem Kanal oder vielleicht schickt er mir dann wieder die Videodateien, dass ich es bei mir auflade. Mal schauen, ich würde es auch sicher noch verlinken, dann, wenn er das aufgeladen hat, dort, dass ihr es anschauen könnt. Und ja, merci vielmals, dass ihr es angeschaut habt, das Video, und bis zum nächsten Mal, macht's gut und ciao!